Ja, dann gibt es noch ein neues Problem. Wir haben ein Loch. Oh, okay. Ich glaube, ich habe es gefunden. Ja, ich habe es gefunden. Ach scheiße, jetzt habe ich das Loch schon wieder verloren. Tja. Boah, keine Ahnung. So, aber Reifen ist dran und ich höre keinen Zischen. Und da ist auch noch Luft drauf. Ich gebe dem Ganzen 30 Minuten.